ihrer Seite. Und so war es auch nur ein kleiner Haufen Menschen an der Prenzlauer Promenade, die ihrem Unmut über die Eröffnung des Gebetshauses Luft machten. Die Ahmadiyya ist nicht das, wie sie immer sagt, Liebe für alle, Hass für keinen. Und für die Demokratie, die Ahmadiyya will ihr Kalifat ausbauen. Das ist eine totalitäre Ideologie und Heinersdorf ist ein weiterer Kalifatstützpunkt. Um Vorwürfe wie diese zu entkräften, haben sich die Gemeindemitglieder ins Zeug gelegt. Freundlich und zuvorkommend beantworteten sie alle Fragen der zahlreich erschienenen Presse. Offenheit soll auch künftig das Motto sein. Indem wir immer wieder auf diese Ängste eingehen und versuchen, eben diese Missverständnisse und oft auch die Unkenntnis eben der zu begegnen durch Fragen, Antworten, Gespräche. Also wir werden offen sein für jedermann, jede Frau. Politiker wie Bundestagsvizepräsident Wolfgang Thierse kamen der Einladung offenbar gerne nach. Ich bin Christ und ich habe großen Respekt vor Religionsfreiheit. Und ich finde, dass wir wechselseitig Toleranz und eine Kultur des Respekts leben müssen. Nur so gibt es Frieden in dieser Gesellschaft. Die Ahmadiyya-Gemeinde machte bei der Eröffnung ihrer Moschee also alles richtig. Fast alles. Denn Frauen der Gemeinde sah man wenig, was die Vorurteile nährt, die Gruppe sei frauenfeindlich. Andererseits waren es Frauen, die mit Spenden den Bau der Moschee finanziert haben. Auch der Architekt des Gebetshauses ist eine Frau. Für mich war das ganz normal. Also ich habe damals, als ich Vordiplom war, Kontakt mit der Bauabteilung der Ahmadiyya-Gemeinde gehabt und damals für die Uni ein Projekt gehabt, Fremdkörper in der Stadt, und habe mich mit dem Thema Moscheebau beschäftigt. Und damals hat man mich direkt angefragt, wir brauchen Leute und hätten Sie Lust, für uns Moscheen zu entwerfen. Und das war 2001 und da habe ich eine Moschee in Bremen entworfen und so hat sich das Ganze entwickelt. Die Architektin hat der Gemeinde ein sachlich elegantes Gebetshaus beschert, mit nur einem Minarett. Ein Muezzin wird dort aber nicht hinaufsteigen, auch Lautsprecher wird es keine geben, um den Frieden der Nachbarn nicht zu stören. So könnte bald wieder Ruhe im Heinersdorfer Kiez einkehren, zumindest akustisch.